Das sind drei Pacos jetzt. Irgendwie. Apropos Söhne, es könnte sein, dass sie da vielleicht, ja, du weißt schon. Ja, aber seit dem clean bist, wo funktioniert's? Ja, ich weiß, seit ich nicht mehr unter der Brücke schlafe, rauche ich auch nicht mehr so viel Crack und du weißt jetzt. Jetzt habe ich auch wieder 2 Millionen. Ja, merci. Bitte? Was sollen wir, Netflix schauen oder YouTube? Weiß nicht. RTL. Netflix ist doch, das macht man sonst normalerweise so bei Übernachtungspartys, oder? Ja, ich weiß, aber ich habe bessere Idee, warte. Oh, jetzt kommt's. So, bitteschön. Nicht mal vielleicht. Ah, nicht? Wir sind da nicht in der Arbeit. Du kannst ja für mich tanzen. Wer, du erzählst jemandem etwas davon. Hey, Oh, Jay, honey. ist noch da. Oh shit, ich hab gar nicht gewusst, dass ich das kann, Mann. Also nein, lass mal zu. Ja, ich lass zu. Aber du darfst nicht heiraten. Ich komme gerade nicht tot. Ich darf nicht heiraten. Nein. Wenn du heiratest, dann verlasse ich die Stadt für immer. Du, aber jetzt müssen wir halt jetzt Tacheles reden, oder? Wie meinst du? Hm? Ich fühle mich nicht bereit, deine Mutter zu sein für 16 Kinder. Fühle ich mich nicht bereit dazu. Ja, stimmt, ja. Das ist ja auch geschäftlich, oder das Ganze. Stimmt, wir sind ja auch geschäftlich, dann kannst du auch geschäftlich für mich strippen. Let's go. Also, du musst dir 50K, ist gut. Nein. Wir sind nicht im Geschäft gerade. Oh mein Gott, bist du eine geldgeile Frau, Mann. Das stimmt gar nicht. Doch, schon ein bisschen. Bin ich es nicht wert? 200K ist mein letztes Angebot. Nein! Wir Was? sind Geschäftspartner, Paco. Gut, ich sehe, das Gespräch hier führt uns leider nicht weiter. Ja, das ist Nein, jetzt. erzähl mal, was machst du so? Bist du zufrieden bei den Mädels? Behandeln sie dich gut? Verdienst du gut? Das ist nicht schlecht, ja. Das Geld bräuchte ich ja eigentlich nicht, oder? Aber es macht noch Spaß, weil eben ich, vor allem wenn du halt die Leute kennst, oder, ist es lustig, wenn du ihnen helfen kannst. Weißt du, wie ich meine? Merci für den Besuch, es hat mega Spaß gemacht. Und jetzt raus. Oha. Bitte. Weißt du, voll der reiche Siech eigentlich, aber momentan, weißt du, sind wir alles so wie. Ich habe nur Waffen, Wert von 10 Millionen oder so. Weißt du? Kannst du mir so 1 Million geben und ich gebe dir so irgendetwas? Nein. Also halbe. Nein. Wir würden heiraten, dann würdest du sogar meine Schulden, ich meine mein Geld. Wenn du Priester spielst, dann bekommst du 500. Ich will 2 Millionen für einen Priester, ich mache den ganzen Abend eine gute Show. Was für Show machst du? Ich will 1 Million für dich und für deinen Mann. Und plus noch Trinkgeld von den Leuten.